Der Berliner Autor Imran Ayata und der Münchner Künstler Bülent Kuluç wühlten in Archiven, durchsuchten die Musiksammlungen ihrer Eltern und Bekannten, um Songs der ersten Einwanderergeneration zu finden. Aus über 100 Liedern, Made in Almanya, die von den ersten Jahrzehnten der Einwanderung in Deutschland erzählen, haben sie ein Programm zusammengestellt, das sie unter anderem im Oktober in Augsburg in der Kresslesmühle präsentiert haben. Wer nicht dabei sein könnte? Für den gibt es Songs auf Gastarbeiter in Form einer CD. Komm, Türke, trinke deutsches Bier, dann bist du auch willkommen hier. Mit Prost wird Allah abserviert und du ein Stückchen integriert. Das ist übrigens Imran Ayata. Das ist Bülent Kuluç. Wir haben zum 50. Anwerbeabkommen zwischen der Türkei und Deutschland am Theater Ballhaus-Nauninstraße in Berlin ein Projekt gemacht, zusammen, Bülent und ich, und haben versucht, 50 Jahre deutsche Geschichte mit Musik zu erzählen und haben dann an diesem Abend beschlossen, dass wir mit diesem Thema weitermachen. Und es gibt einen Paten dieser Gastarbeitermusik, der heißt Aşık Metin Türköz. Der Mann ist angeworben worden als potenzieller Schlosser bei Ford in Köln. Kam man nach Köln, hat sich die Scheiße angeguckt und dachte, Schlosser bei Ford mache ich nicht. Das war eine sehr gute Entscheidung, weil er hat dann einfach entschieden, Musik zu machen, und das hat er 40, 50 Jahre gemacht. Es gibt unfassbar viele Alben von Aşık Metin Türköz. Und man sieht dann in seiner Arbeit, dass es immer um Almanya, um Deutschland geht, um die Zustände hier und wie wenig und wie viel sich ändert. Ich türkisch Mann, nix Deutsch sprechen kann. Kümmel, Knoblauch, Paprika ess ich auch. Mir sagen Leute, du nix Knoblauch heute. Arbeitskräfte wurde gerufen, unsere deutsche Freunde. Aber Menschen sind gekommen, unsere deutsche Freunde. Nicht Maschinen, sondern Menschen. Aber Menschen sind gekommen, unsere deutsche Freunde. Freunde, Freunde, sie haben... Eigentlich eine ganz coole Nummer, ja. Super. Ja, die haben wir dann entdeckt und sagten uns so, hey, voll geil, irgendwie, du musst eigentlich mit auf unsere Compilation. Das ist der Studiolehrling, ja, der hat dann quasi viele Sachen eingespielt, weil sie hatten ja auch kein Arrangement oder Notenblätter und so. Die hatten nämlich dann zu Hilfe auch das YouTube-Video, was wir jetzt da gerade gesehen haben, geholt, und aus diesem YouTube-Video mit dem Handy raus im Studio dieses Lied arrangiert in die Instrumente, in den Computer, und dann hier sieht man quasi, da wird noch fein geübt, da wurde schon transkribiert und so aus dem YouTube-Video heraus, ja. So, den Rest kann man sich dann anhören, wenn man sich die CD kauft. Auf der CD natürlich, ja. Naja, es gibt eben so ein Narrativ von Migration in Deutschland, aber in dieser Art und Weise zu erzählen, geht eben ganz viel verloren. Die Sehnsüchte, die Kämpfe der Menschen, die hierher gekommen sind, letztlich ihre Perspektive. Und mit diesem Projekt wollen wir eigentlich einen kleinen Baustein zu diesem neuen Bild, ein eigenes Puzzlestück beitragen, wo eben die Geschichte aus der Perspektive derer erzählt wird, die als sogenannte Migranten bezeichnet werden. Es wurden Arbeiter gerufen, doch es kamen Menschen an. Es wurden Arbeiter gerufen, doch es kamen Menschen an. Man brauchte unsere Arbeitskraft, die Kraft, die was am Fließband schafft. Ja. Du bist dran. Also,
Jetzt, es gab ja auch die Menschen, die zu Hause geblieben sind, ja, haben sich natürlich die Verwandten zu Hause gefragt, was macht denn der Sohn, die Tochter, der Onkel, der Freund in der Fremde? Und man hat natürlich auch diesen Liedern auch eine Überschrift gegeben, Adjuvatan, ja, also Deutschland wurde dann zum Adjuvatan, zur bitteren Heimat. Wir haben eine CD gemacht und unser Plattenlabel Trikont aus München wollte unbedingt, dass wir aus allen Ländern auch auf jeden Fall einen Song haben und so weiter. Und wir haben die irgendwie überredet zu sagen, wir machen das erste Projekt mit Songs, auf die wir Lust haben und wo wir denken, dass es einfach ist, die zu bekommen. Es hat 2 Jahre gedauert, egal. Aber es ist natürlich nicht nur so, dass nur Türken... Nee, was lang gedauert hat, ja. Hat es aus anderen Ländern es rauszufinden. Das auch. Auf jeden Fall haben wir alles gefunden und so weiter. Und es ist natürlich nicht nur so, dass die türkischen Gastarbeiter Musik gemacht hätten, sondern es gibt sehr, sehr geiler Scheiß aus allen Ländern und so klingt das. AfD-Landeschef würde Flüchtlinge auch mit Schusswaffen stoppen. Die Verteidigung der deutschen Grenze mit Waffengewalt als Ultima Ratio ist eine Selbstverständlichkeit, sagte der umstrittene Europaparlamentarier Markus Brezel von der rechtspopulistischen Alternative für Deutschland, der deutschen Presseagentur. 3000 Münchner stellen sich 100 Pegida-Anhängern entgegen. 100 Pegida-Anhängern standen in München 3000 Gegendemonstranten gegenüber. Oberbürgermeister Dieter Reiter sagte am Abend bei der Gegenkundgebung, München werde sich immer wieder den Hasspredigern, den Ewiggestrigen und den menschenverachtenden Scharfmachern mit aller Macht entgegenstellen. Bundesregierung genehmigt Waffenexporte nach Nahost. 600 Panzerabwehrwaffen für Jordanien, 1600 Sturmgewehre für den Oman, 500 Maschinenpistolen für die Emirate. SPD-Chef Gabriel war als Wirtschaftsminister mit dem Versprechen angetreten, die Rüstungsexporte einschränken zu wollen. In den ersten 6 Monaten genehmigte die Bundesregierung jedoch Rüstungsausfuhren im Wert von 3,5 Milliarden Euro, fast so viel wie im gesamten Jahr 2014. Damals hatte der Bundestag insgesamt Einzelausfuhrgenehmigungen im Wert von 3,97 Milliarden Euro erteilt. Entwicklungsminister Gerd Müller sagt, die Lage ist beschämend und unmenschlich. Es ist beschämend und unmenschlich, dass die Weltgemeinschaft noch immer nicht konsequent und entschlossen auf die Situation in den Flüchtlingslagern der Krisenregion reagiert und Möglichkeiten schafft, dass die Menschen vor Ort anständig überleben können. Weiter sagte er in einem Interview der Augsburger Allgemeinen, wir brauchen einen UNO-Flüchtlingsfonds, in den die gesamte Staatengemeinschaft einzahlt. Brüssel hat bisher komplett versagt. Europa ist in der Flüchtlingskrise nicht handlungsfähig. Ich fordere ein 10 Milliarden Euro Sofortprogramm, damit können wir die Nachbarländer Syriens stabilisieren. Den Nordirak, Jordanien, Libanon und die Grenzgebiete zur Türkei, in die sich ein Großteil der Syrier geflüchtet haben. Eindringlich warnt er auf vor den Folgen des Klimawandels. Mit dem El Niño und den damit zusammenhängenden Wetterextremen kündigt sich die nächste Katastrophe an, nämlich Hunderttausende Klimaflüchtlinge. Auch das kann nicht die Aufgabe von 4 oder 5 betroffenen Ländern sein. Die Klimakatastrophe wurde global ausgelöst. Sie muss auch global gelöst werden. Kirche streitet mit CSU-Spitze über Flüchtlingspolitik. Katholische Bischöfe und Ordensleute gehen auf Konfrontation zur Staatsregierung.
Sie halten die bayerische Flüchtlingspolitik für falsch. 45 bayerische Ordensobere schrieben in einem offenen Brief: Wir appellieren an Sie, dringend von einer Rhetorik Abstand zu nehmen, die Geflüchtete in ein zwielichtiges Licht stellt. Zudem rufen sie auf, unbedingt von der Maßnahme Abstand zu nehmen, Transitzonen und Auffanglager einzurichten. Die Geschichte liegt schon mehr als 10 Jahre zurück, doch seitdem kennt fast jeder die Cap Anamur. Inszenierung wurde der Besatzung von Seiten der Politik vorgeworfen. Der damalige Innenminister Otto Schily bezeichnet die Rettungsaktion als gefährlichen Präzedenzfall. Doch der Kapitän des Schiffes, Stefan Schmidt, tat nur das, was seine Pflicht war: 37 Menschen in Seenot das Leben zu retten. Unsere Geschichte fängt im Jahr 2003 an. Mit Hilfe des Kapitäns Stefan Schmidt kaufte die Hilfsorganisation Cap Anamur, Deutsche Notärzte e.V. unter dem Vorstand Elias Birgel für 1,8 Millionen Euro ein Schiff. Sie nannten es Cap Anamur, bauten es nochmals für viel Geld um und wollten damit nur Gutes tun. Die Cap Anamur verlässt ihren Heimathafen. An Bord Hilfsgüter im Wert von rund 500.000 Euro. Ziel der ersten Reise: die Länder Sierra Leone, Liberia und Angola. Auf Oberdeck und in den Laderäumen lagern Medikamente, medizinische Geräte, 2 komplette Krankenhausausstattungen, Transport- und Rettungsfahrzeuge. Der in Stettin geborene Stefan Schmidt war zu diesem Zeitpunkt 63 Jahre alt, trennte sich von Haus und Auto mit einer klaren Vorstellung. Einfach so mal die letzten 2, 3 Jahre des Berufslebens einfach etwas tun, was nicht mit Geldverdienen zusammenhängt. Das war so die Idee. Nach einem außerplanmäßigen Werftaufenthalt auf Malta sichtet die Besatzung der Cap Anamur ein überfülltes Schlauchboot mit 37 Schwarzafrikanern. Wie lange sie schon auf dem offenen Meer treiben, keiner weiß es. Für die entkräfteten Boat People ist es Rettung in letzter Minute. Wir haben die Leute gerettet, weil das eine ganz normale Handlung ist. Und jeder Kapitän muss jeden, der in Seenot ist, retten und in einen sicheren Hafen bringen. Und insofern war das auch keine besondere Aktion. Was dann daraus geworden ist, das war ja überhaupt nicht unsere Intention. Der Laderaum ist jetzt Schlafsaal, Großküche, Krankenstation und ein Ort für Gebete des Dankes. Einfach 10 Christen und 27 Moslems gemeinsam. Gar kein Problem. Ich glaube, es spielt auch eine Rolle, ob man gemeinsam in Lebensgefahr war und gemeinsam gerettet wurde. Da spielt es dann nicht mehr so eine Rolle, ob man den da oben jetzt Gott oder Allah nennt oder wie. Man ist froh, dass man gerettet wurde. So. Unermüdlich reist er durch Deutschland, die Schweiz, hält bis zu 3 Vorträgen in der Woche, heute nicht mehr als Kapitän, sondern als Flüchtlingsbeauftragter des Schleswig-Holsteinischen Parlaments, ehrenamtlich, einmalig in ganz Deutschland, und die Betonung auf ehrenamtlich ist ihm auch sehr wichtig. Aber ehrenamtlich. Und das heißt natürlich, dass ich irgendwie denke, dass da mehr Glaubwürdigkeit dahinter Und steckt. unermüdlich erzählt er seine unglaubliche Heute Geschichte. Morgen sind wir vor dem Hafen von Empedocle in Sizilien angekommen und wollten einlaufen, hatten auch schon den Lotsen bestellt. Der Lotse sagte uns, dass mit den Hafenbehörden alles klar war, und dann plötzlich, als wir schon auf dem Weg waren, that our ship is not having the permission to enter in territorial waters of Italy. Is that correct? It's correct. It's correct. Das ist eigentlich für ein Schiff mit einer europäischen Flagge, was in einen europäischen Hafen einlaufen will, undenkbar. Kriegsschiffe und Polizeiboote. Eine Armada gegen 37 Flüchtlinge und eine deutsche Schiffsbesatzung. Fischer konnten in manchen Gegenden des Mittelmeers nicht mehr fischen, weil sie sagen, da haben wir immer Leichen im Netz.
Das war damals schon so, das war vor der Kap Anamur. Da war das aber nur den Zeitungen einfach eine 2-Zeilen-Meldung wert. Es ist nun der 5. Tag, an dem wir vergeblich versuchen, in den Hafen Empedocle im Süden Siziliens einzulaufen. Die Behörden verweigern uns die Einfahrt und bis heute hat man uns nicht gesagt, warum eigentlich. Wir können uns also auch nicht dagegen wehren, falls es irgendwelche Vorwürfe gäbe, die da in der Luft liegen. Über Nacht wird die Kap Anamur zum berühmtesten Schiff. Kapitän Schmidt und seine Mannschaft werden weltweit zu einem Medienereignis. Nein, überhaupt nicht. Bis heute. Das ist nur insofern, weil ich also wirklich mindestens 3-mal in der Woche einen Vortrag halten muss und die Leute wollen immer noch die Geschichte der Kap Anamur hören. Ist natürlich auch eine total verrückte, spannende Geschichte, aber träumen tue ich davon überhaupt nicht mehr. Ich träume höchstens von den armen Kindern, die jetzt noch auf dem Mittelmeer ertrinken. Warum die Kap Anamur überhaupt losgefahren ist, interessierte zu diesem Zeitpunkt niemand mehr. Erst einmal an der westafrikanischen Küste Hilfsgüter zu den Stationen bringen, die das Komitee Kap Anamur betreut, und das sind fast immer Krankenhäuser und Schulen. Wir hatten ganz viel Baumaterial für ein Dorf an Bord, für ein ganzes Dorf, und wir hatten Einrichtungen für ein Krankenhaus auch an Bord. Und zwar war unsere Idee, wenn wir in dem Gebiet, wo 10 Jahre lang Bürgerkrieg war, wenn wir da anfangen, ein Dorf nach dem anderen wieder aufzubauen. Wir hatten auch einen deutschen Arzt und 2 Krankenhelfer und eine Hebamme dabei. Wenn das passiert und die haben ihr Dorf wieder und können wieder ihre Felder bebauen und es ist sogar ein Krankenhaus da, warum sollten die fliehen? Denn wer flieht schon freiwillig aus seiner Heimat? Niemand. Es sei denn, es geht gar nicht anders. Ein Kapitän verdient normalerweise das 6-fache eines Matrosen. Auf der Kap Anamur verdienten alle bis hin zum Schiffsjungen das Gleiche. Brutto 1.100 €. Ein Dutzend Nationalitäten, verschiedene Sprachen und eine ganz besondere Atmosphäre. Alle an Bord waren von der guten Sache überzeugt. Es ist nicht unsere Absicht, hier politisch zu agieren oder Druck auf irgendeine Regierung auszuüben. Alles, was wir verlangen, ist, wir wollen in diesen Hafen hinein, wir brauchen einen Schutz für die Menschen, die wir an Bord haben, und wir fordern Europa auf, eine Lösung zu finden. Wir konnten damit erreichen, das wussten wir aber auch erst viel später, dass das Ganze ein richtiges weltweites Thema geworden ist. Vorher waren das einfach nur 2 Zeilen in der Zeitung. Und jetzt, während der 14 Tage, wo wir da vor Sizilien hin und her gefahren sind, da war das ein Weltthema. Und es ist auch nicht wieder weggegangen, das haben wir gemerkt. Also insofern haben wir schon bewirkt, dass es Aufmerksamkeit erregt hat. 36 Flüchtlinge werden unmittelbar nach der Landung abgeschoben. Kapitän Stefan Schmidt und Elias Birdl wegen Beihilfe zur illegalen Einreise verhaftet. Die Kap Anamur, das Schiff der Hoffnung, von den italienischen Behörden beschlagnahmt. Platz in Europa. Sie sind keine Illegalen, man wird sie menschenwürdig behandeln müssen. Als wir verhaftet wurden, da war wieder dann zu sehen, dass wir nicht in Deutschland, sondern in Italien waren. Die Polizisten, die uns mit so einem kleinen Bus ins Gefängnis fuhren, haben erstmal an einer Eisdiele angehalten, haben uns ein Eis ausgegeben und sich entschuldigt. Herr Schilly war damals Innenminister. Herr Schilly hat der italienischen Presse gesagt, wenn er in Italien was zu sagen hätte, würden wir im Gefängnis bleiben. Und ich hatte mal das zweifelhafte Glück, neben Herrn Wickert zu sitzen und habe ihn gefragt, wie das kam, dass da plötzlich alles so negativ war. Und da hat er gesagt, der Elias Birdl, der tat plötzlich so, als wenn er Jesus wäre, dem wollten wir es mal zeigen. Kein Wort über Flüchtlinge. 5 Jahre dauerte der Prozess gegen Stefan Schmidt und die Kap Anamur. Bis zu 12 Jahren Haft drohte der Besatzung. Schließlich, vor der Urteilsverkündung, forderte die zuständige italienische Staatsanwältin noch immer 4 Jahre Haft und 400.000 € Strafe für Kap Anamur-Chef Elias Birdl und Kapitän Stefan Schmidt. Der Staatsanwalt, der das Urteil verkünden sollte, verließ zuvor den Gerichtssaal und brach in Tränen aus. Und dann wurden wir nach 5 Jahren am 7. Oktober 2009 freigesprochen mit einem Satz, was die 3 getan haben, war keine Straftat. Ja, dafür brauchte man Anwaltskosten, die ständigen Flüge zu den Gerichtsterminen nach Sizilien kosteten den Verein ca. 1 Million €. 2005 brachen die Spendeneinnahmen um 40% ein. Die größere Sauerei ist, alles, was wir an Bord hatten. Also wir wollten ja, als wir durchs Mittelmeer fuhren, wollten wir zum Suezkanal, hatten noch 5 Container
mit Medikamenten an Bord. Die sollten zu einem Kinderkrankenhaus nach Bagdad gebracht werden. Wir hatten den ganzen Unterraum voller Nahrungsmittel. Das musste alles weggeschmissen werden, weil es alles verdorben war nach den 8 Monaten. Und in Italien ist es so, selbst wenn man den Prozess 100%ig gewinnt wie wir, kriegt man nichts ersetzt. Danach mussten noch tausende Menschen allein vor der italienischen Küste ertrinken. Die Zahl 20.000 seit 2012 an den europäischen Küsten, bis endlich gehandelt wurde. Da ist ein Schiff ausgelaufen aus Tripolis mit 500, ungefähr, man weiß ja nicht, die werden ja nicht gezählt, aber ungefähr 500 Flüchtlingen an Bord, ausgelaufen aus Tripolis. Die sind dann beschossen worden von einem libyschen Küstenwachboot. Übrigens, das Küstenwachboot war vorher von Italien in Libyen gespendet worden. Es gab schon Tote an Bord durch das Schießen, es gab Löcher im Boot durch das Schießen, die haben über Handy noch Kontakt mit Land gehabt und haben Bescheid gesagt. Und ein Freund von ihnen hat der Küstenwache in Malta, auf La Valletta und in Rom Bescheid gesagt, genau hier geht jetzt ein Boot mit 500 Leuten unter. Und Rom und Malta hat sich 4 Stunden lang gestritten, wer jetzt losfahren soll. Obwohl eigentlich ist es genau eingezeichnet in der Seekarte, wer wo zuständig ist. Aber die wollten nicht. Und als dann doch einer von beiden losgefahren ist, Malta, da war das Boot weg, 500 Leute auf einmal ertrunken. Italien ist natürlich in der Welt auch ein bisschen schlecht weggekommen, weil sie nichts getan haben und haben deswegen Mare Nostrum gegründet, um mit ihren Kriegsschiffen im Mittelmeer zu retten. Das ist wohl richtig. Sie sind rausgefahren mit ihren Kriegsschiffen und haben auch Tausende gerettet, aber, und das wissen wir aus italienischen Medien, trotz der Rettungsaktionen 3.500 Menschen ertrunken sind. Und das kann man nur wissen, wenn man sieht, wie sie ertrinken. Deswegen können wir jetzt mal kurz einen Film sehen. Da muss ich leider Sie warnen, da kann man nämlich sehen, wie Menschen ertrinken. Da kippt ein Boot um und es liegt ein amerikanisches Kriegsschiff und ein deutsches Kriegsschiff direkt daneben. Und die versuchen ernsthaft zu retten. Also die Amerikaner ja, die Deutschen nicht. Warum, weiß ich nicht. Die gucken erstmal zu. Zeigen wir diese Filme nicht. Die habe ich übrigens von der Deutschen Gesellschaft zur Rettung Schiffbrüche gekriegt. Das sind meine Freunde, die die Schule in Schleswig-Holstein haben. Die arbeiten auch zum allergrößten Teil freiwillig. Und ganz wenige davon, die Bootsführer, werden bezahlt, alle anderen arbeiten freiwillig. Und die haben diesen Film wieder von einem Freund gekriegt, der auf dem amerikanischen Kriegsschiff mitgefahren ist und das gefilmt hat. Ich darf ihn aber zeigen. Ich zeige den nicht aus Sensationslust, sondern einfach zu sagen, verdammt nochmal, wir brauchen für diese armen Flüchtlinge sichere Wege. Wir haben das Glück in Schleswig-Holstein, dass wir, was menschliche Anwendung der bestehenden Gesetze, die ja aus Berlin kommen, betrifft, sind wir doch in sehr vielen Fällen Vorreiter. Ich bin vorhin gefragt worden, woran das wohl liegen kann. Ich weiß es auch nicht. Vielleicht liegt es daran, weil wir daran gewöhnt sind, dass ganz viele fremde Leute zu uns kommen durch unsere Häfen überall ringsherum. Ich weiß es aber nicht, aber ich bin eigentlich unheimlich froh, dass ich da Flüchtlingsbeauftragter sein darf und nicht in Thüringen. Und natürlich, und das sage ich jetzt vielleicht zu spät, aber was an erster Stelle kommen sollte, ohne die ganzen ehrenamtlichen Freiwilligen würde alles zusammenbrechen. Und ich denke, warum funktioniert nicht unsere ganze Gesellschaft so? Und jetzt, je mehr die CSU zu sagen hat in Berlin, umso schlimmer wird es. Muss ich leider sagen. Und weil Stefan Schmidt die Doppelmoral vor allem der Politiker nicht mag, sagt er Dinge, die vielen nicht passen. Als wir noch Ost- und Westdeutschland hatten, Menschen nicht Schleuser genannt wurden, sondern Fluchtretter. Und dass Fluchtretter zum Teil sehr viel Geld damit verdient haben. Und dass einige von denen haben dafür ein Bundesverdienstkreuz gekriegt. Das im Zusammenhang mit einem anderen, einem Ingenieur, der Freunde aus Syrien auch hierher geschleust hat mit verkehrten Papieren, um ihnen zu helfen, und der dann zu ein paar Jahren Gefängnis verurteilt wurde, hier in Deutschland, in Essen. Und gleichzeitig kann man dann auch Folgendes sagen, was mich immer besonders aufregt, wenn wieder ein großes Boot untergegangen ist mit 400, 500 Leuten und
Was hört man dann aus Brüssel? Wir müssen was gegen die Schleuser tun. Das hört man dann immer. Und das regt mich fast noch am meisten auf. Denn die sagen nicht, wir müssen was gegen die Schleuser tun. Statt der Schleuser schicken wir jetzt die Diakonie dahin oder das Rote Kreuz oder die Deutsche Seenotrettung oder wen auch immer. Nee, der Satz hört auf hinter, wir müssen was gegen die Schleuser tun. Ja, natürlich bin ich dagegen, dass Schlepper und Schleuser das jetzt hier mafiamäßig ausgebaut haben und viel Geld dafür nehmen. Klar bin ich dagegen, aber man muss doch irgendwie eine andere Möglichkeit schaffen, um armen Menschen zu helfen und sie nicht den Schleppern überlassen. Schlepper übrigens, das hat auch angefangen, eigentlich haben wir auch Schuld daran. An den Küsten Afrikas sind unsere großen Fischfangflotten lang gefahren und haben sämtliche Fische weggefangen. Das machen die so mit ihren Netzen, da bleibt alles drin hängen, ungefähr 30% ist sogenannter Beifang. Entweder er wird weggeschmissen oder es wird Fischmehl draus gemacht. Das kriegen dann unsere Schweine zu fressen. Da hatten die kleinen Fischer nichts mehr zu fischen, sind abends losgefahren, kamen morgens mit einem Boot voller Fische wieder rein. Heute, wenn sie losfahren, bleiben sie 4-5 Tage draußen und haben vielleicht 20 Fische in ihrem Boot. Das ist alles weggefangen worden von den großen Fischfangflotten. Und das sind europäische und also eigentlich weltweite von ihnen. Was machen denn die armen Fischer? Die können ihre Familien nicht mehr ernähren mit den Fischen, die sie fangen. Sie überlegen sich, ob sie dann nicht Flüchtlinge fahren und nehmen dafür eine Gebühr. So hat das angefangen, das ganze Schlepper- und Schleusergewerbe. Aber in Deutschland sind immer noch viele der Ansicht, dass sie das alles nichts angeht. Erfolg bei ihren Bemühungen von Borderline und von all den Leuten, die da mitarbeiten. Ja, danke schön. Das Europa, in dem wir leben, größtenteils friedlich, nahezu ohne Grenzen mit einer eigenen Währung, ist eine Errungenschaft, die für die meisten Menschen inzwischen selbstverständlich ist. Doch es gibt nicht nur rechte Parteien, die diese Vision zerstören wollen, sondern auch andere Kleingeister, die nur an ihre Vorteile, nur an ihresgleichen denken, weit weg von einem gemeinsamen europäischen Geist. Oye, Pep, früher als Fußballer und jetzt als Trainer gehörst du zu den ganz Großen in Europa. Du weißt, wie man aus dem Besten eine Top-Mannschaft zusammenstellt, sie formt, führt und damit fast jeden zu schlagen. Du hast alle gezeigt, dass Fußball sich weiterentwickelt. Was früher die Stars und einzelne Spieler waren, die ein Spiel entschieden, ist heute die Mannschaft, der Teamgeist und die intelligente Strategie mit einem Überblick und Weitblick. Dann bist du als Trainer nicht abhängig. Kannst rotieren, kannst auswechseln und dabei alle anderen jederzeit schlagen. Natürlich gehört eine große Portion Kaltschnäuzigkeit, Egoismus dazu, dorthin zu kommen, wo du bist. Aber Pep, Europa ist kein Fußballplatz und ein Mitgliedstaat keine Fußballmannschaft, die andere nur besiegen will, die sich einfach von dem löst, der nicht mehr in die Mannschaft passt, zu alt geworden ist, seine Leistung nicht mehr bringt. Hier geht es nicht darum, sich mit dem Besten zu umgeben. Europa ist eine gewachsene Solidargemeinschaft, noch mit vielen Schwächen. Und deswegen braucht es Visionäre, die dieses Europa führen. Wenn es um Fußball geht, denkst du wie ein Visionär. Wenn es um Europa geht, wie einer, der irgendwo im 19. Jahrhundert stehen geblieben ist. Aber so einfach ist es nicht. Auch weil du mal Jura studiert hast, wissen wir, dass du bestimmt nicht aus Unwissenheit oder sogar Dummheit handelst. Und dass dich die Epik-Gestigen aus Bayern-Partei und Co. so fasziniert haben, nein, das glauben wir auch nicht. Dann bleibt leider nur noch eine Motivation für dein Denken und Handeln. Purer Egoismus und die Arroganz, sich für etwas Besseres zu halten. Für eine Elite, die sich nicht in das Große und Ganze anfügen will.
die nicht bereit ist, mit anderen, auch Schwächere, zu teilen. Du spaltest mit deinesgleichen Europa, bist dabei, eine Mannschaft kaputt zu machen, die so viele Jahre gebraucht hat, das zu werden, was es jetzt ist, die noch wachsen will. Nein, Pep, Separatismus gehört nicht in das 21. Jahrhundert. Das ist ein Eigentor. Schau dir Jugoslawien an. Die waren Vize-Europameister, sogar Olympiasieger. Und jetzt? Solche Führer, die Staaten zweien, brauchen wir nicht. Als Fußballer und Trainer gehörst du zu den ganz Großen, als Europäer zu den ganz Kleinen. Jenna Welcome will in den nächsten Wochen und Monaten eine Mutter aus Syrien mit ihren 2 kleinen Kindern begleiten, wie sie mit Musik und einer Musiktherapeutin versuchen, nicht mehr jeden Tag an Bomben, eingestürzte Häuser und tote Familienmitglieder zu denken, um irgendwie hier in ein normales Leben zurückzukehren. Wo und wie fange ich am besten an, euch das Projekt hier vorzustellen? Der Kameramann ist übrigens nicht von Channel Welcome, sondern vom BR. Und die machen gerade einen Beitrag über uns, wie wir einen Beitrag für Channel Welcome machen. Nein, nicht über einen Trommelkurs. Links im Bild, das ist übrigens Mombi. Die kennt ihr vermutlich nicht erst seit ihren Moderationen für unseren Kanal. Daneben Monika Bergmann und weiter rechts, das ist Aaron Vega. Aber Monika ist keine Pantomimin und das sind keine Proben zu irgendeinem Theaterstück, sondern was hier vielleicht eher leicht und verspielt erscheint, hat leider einen ziemlich ernsten Hintergrund. Monika ist Diplom-Musiktherapeutin und hier im Musiktherapieraum der Klinik für Kinder- und Jugendpsychiatrie des Josephinums in Augsburg stellt sie Szenen nach aus der letzten Therapiestunde mit einer Mutter und ihren 2 kleinen Mädchen, die aus Syrien geflohen sind und jetzt versuchen, das dort Erlebte, das zerbombte Zuhause zu vergessen und die toten Familienmitglieder irgendwie in ihren Köpfen zu verarbeiten. Das ist eine Mutter mit ihren beiden Töchtern, die aus Syrien kommen. Sie sind halb kurdisch, halb syrisch. Und der Vater und der Sohn sind noch in Syrien. Die Therapie hat gerade erst begonnen, doch schon jetzt zeigen sich erste kleine Erfolge. Wir haben ein Vorgespräch gehabt und da waren die Kinder starr und steif hier gesessen, haben sich nicht von der Mutter wegbewegt. Und jetzt kann man umso mehr schätzen, was hier eigentlich passiert ist. Inzwischen sind sie so weit, dass sie ihre inneren Konflikte in die Musik legen können und hier voll vertrauensvoll ausagieren können. Sinn des Nachstellens der Szenen aus der letzten Therapiestunde ist einfach, sich besser in die Familien, in ihre Gefühlswelt zu versetzen. Und indem ich das ausdrücke, ist es mal aus den Kindern heraus. Ist es im Raum, hat jemand anders das ausgedrückt und löst es anders auf. Ich bin nur noch der Beobachter. Ich bin nicht derjenige, der das voll und ganz erlebt. Und das wollen wir jetzt nachspielen, damit Aaron mir auch sagen kann, was läuft ab, was spürt er, anstatt jetzt des Mädchens, das an der Stelle war. Aaron ist Student an der Uni Augsburg und im Rahmen seiner Masterarbeit begleitet und beobachtet er das Projekt unter wissenschaftlichen Aspekten. Wie das wirkt auf andere Personen. Ja, das Gute in der Musiktherapie ist, dass man etwas ausdrücken kann durch die Musik und nicht unbedingt durch Worte. Aber im Laufe dieser letzten Sitzungen sprachlich haben sie sich auch verbessert. Ich meine, die benutzen auch jetzt Worte auf Deutsch und die kommunizieren jetzt mehr auch sprachlich, nicht nur in der Musik. Verschiedene Einrichtungen, Ärzte, Wissenschaftler, Dolmetscher sind maßgeblich für die Realisierung des Projektes, die Durchführung mit noch weiteren Flüchtlingsfamilien verantwortlich. Jimmy ist sehr schüchtern, also ja.
Genau, Jimmy, den lieben sie sehr und der hat sie auch ein bisschen aus der Reserve geholt und den darf man schimpfen. Finanziert wird das Ganze übrigens zum größten Teil von Phil, dem Forum für interkulturelles Leben und Lernen in Augsburg. Und Channel Welcome wird in den nächsten Wochen immer wieder mit der Kamera auftauchen, um ausführlicher darüber zu berichten.